Schlaf, Kotz und Wirk, Schlaf. Der Rupi hüt die Schaf. Der Rupi streichelt's Würgilein. Das Kotzi schließt die Äugelein. Schlaf, Kotz und Wirk, Schlaf. So, Hallöchen zusammen, recht herzlich willkommen zu einer weiteren Neuheit von DreamWorks Dragons, den Mini-Drachen, und zwar hier Barf & Belch, Kotz und Wirk von Spin Master in diesem ganz neuen Modell. Da sehen wir hier Kotz und Wirk in ihrer Babyform und ich kann euch sagen, dieses Modell ist absolut hammermäßig, super, ultra knuffig. Die sehen so klasse aus, ich kann es euch gar nicht sagen. Wobei ich mir jetzt da wirklich nicht sicher bin, nuckeln die einfach nur zum Spaß an ihren Schwänzchen, ja, an der Schwanzspitze, oder übt da unser kleiner Scheißer schon seinen Rollangriff, seine Rollattacke? Was meint ihr? Schreibt's mir gerne in die Kommentare. Auf jeden Fall der absolute Knaller und hier ebenfalls neu, Kotz und Wirk ist dieses Mal in einem transparenten Kunststoff gegossen. Man hat hier lediglich die Zähne und die Augen bemalt, ansonsten gar nichts. Das ist ein ganz helles, zitroniges Gelb, wo also wirklich so aussieht, als ob sie noch im Larvenstadium wären. Also eigentlich noch nicht mal aus dem Ei geschlüpft. Noch besser hätte hier sogar tatsächlich ein Ei super gut gepasst. Ja, also wenn ich mir da dann noch so ein entsprechend großes Zipperei dazu vorstelle, wo die beiden dann drin lägen, oh, das wäre der absolute Mega-Knaller. Zumal ja demnächst ganz neue Dragons-Eier auf den Markt kommen. Da bin ich ja auch mal gespannt, was für Figuren, welche Modelle wir hierin wiederfinden werden. Vielleicht auch mal ein paar ganz neue Drachen. Ihr seht, es bleibt also wirklich spannend. Okay, dann lasst uns die beiden Scheißerchen mal ganz kurz anschauen. Schwupps, auch hier mache ich nur eine ganz kleine Review, damit ihr wisst, die gibt's jetzt zu kaufen, die könnt ihr in jedem Laden bekommen. Und wenn ihr es bei eurem Händler tatsächlich jetzt noch nicht findet, dann definitiv demnächst. Da wird unser kleiner Kotz und Wirk die Regale in den Spielzeugläden garantiert überrollen. Schaut's euch nur an. Sind die putzig oder sind die putzig? Ich finde die hammermäßig. Ich habe mich eigentlich schon in die Figur verguckt, als ich sie zum allerersten Mal sah. Und vielleicht geht's euch ähnlich wie mir. Also die sind so knuddelig, so einfach die auch gemacht sind. Ne? Ihr seht ja wirklich nirgends Farbe, nur die Augen, die übrigens sehr schön reingemalt wurden, und die Zähnchen. Sonst wurde hier gar nichts bemalt. Komplett transparent. Bin ich natürlich gespannt, ob man das auch noch mit anderen Drachenmodellen, mit anderen Neuheiten so macht. Okay, von der Größe her sind sie wie alle anderen Minis auch. Ich kann ja mal den Meterstab davor halten. Also wir haben hier eine Größe, eine Breite. Lasst euch übrigens nicht durch den Kamerawinkel täuschen. So von circa, also ich messe hier so knapp 6,5 cm in der Breite. Und in der Höhe, ja, da haben wir auch so circa 5,56 cm. Mehr ist es nicht. Absolut knuffig. Total putzig, die Viecher. Oder das Viech ist ja ein Drache, ne? Aber man neigt hier natürlich mit den beiden Köpfen immer von zwei Drachen zu sprechen, weil jeder Kopf hat ja seine ganz eigene Persönlichkeit. Okay, auch die hier in der neuen Verpackung wirklich sehr schön gemacht. Wie alle anderen Minis auch empfohlen ab 4 Jahren. Hier haben wir nochmal eine Abbildung von den Erwachsenen Kotz und Wirks. Dann finden wir hier auf der Seite wieder ein Icon. Genauso wie auf dieser Seite hier. So, hier unten findet ihr den Barcode und die Warnhinweise und sogar eine Nummer vom Kundenservice. Und den gibt es sogar auch in Deutschland. Könnt ihr sehen? Cool. Dann noch kurz einen Blick auf die Rückseite. Auch hier schön Kotz und Wirk. Der wahnsinnige Zipper, Fly into Battle. Fliege in den Kampf. Mit ein paar weiteren Drachenneuheiten zum Sammeln, aber ihr wisst ja, das sind längst nicht alle, da gibt es zig mittlerweile. Und aufgepasst, dieser kleine Ohnezahn hier kann tatsächlich neu sein. Ihr kennt die Stellung zwar, ne, der sitzt so in der Hocke, so ein bisschen auf Angriff, aber
Es gibt tatsächlich noch ein Modell, wo die hinteren Beine nicht eingeknickt sind, sondern hochstehen. Also von dem her kann es sein, dass das tatsächlich ein neues Modell ist. Ich habe es auch schon beim Online-Händler gesehen. Fragt sich nur, ob es sich hierbei um eine Vorlage von Spin Master handelt, ja, eine Produktfotografie, wie Onezan ursprünglich für dieses Modell gedacht war, oder vielleicht wurde der auch tatsächlich produziert. Also live im Laden habe ich diese andere Version noch nicht gesehen. Ja, ihr wisst ja, es gibt diesen aufrecht sitzenden, dann gibt es diesen aufrechten Onezan mit der Zunge, dann gibt es hier diesen kauernden Onezan und es gibt unter Umständen noch diesen kauernden Onezan, wo allerdings die Hinterbeine ausgestreckt sind. Er hat auch ein bisschen ein spitzigeres Gesicht als der andere Onezan, der jetzt auch mit Rennstreifen auf den Markt kam. Ja, falls ihr da was wisst, schreibt es mir gerne mal in die Kommentare, wird mich echt interessieren. Dann haben wir hier natürlich Hakenzahn mit Rennstreifen, unsere transparenten Kotz und Würgs und natürlich den Donnertrommler. Okay Leute, also das nur zu eurer Info. Kotz und Würg jetzt auch in den Läden oder zumindest online definitiv zu haben. Okay, das war's wieder von mir. Ich sag ciao, tschüss, bis zum nächsten Mal, euer Rupi.